Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Gnade unseres Herrn Jesus Christus, die Liebe Gottes des Vaters und die Gemeinschaft des Heiligen Geistes sei mit euch. Und mit deinem Geist. Welcome to the Holy Mass. Wir feiern eine Messe in deutscher Sprache. Wir sind Priester aus Deutschland, genau genommen aus Altötting, auch einem Wallfahrtsort zur Mutter Gottes. Und wir begrüßen als Hauptzelebranten Herrn Bischof Vincent Samuel aus der Diözese Neatinkara in Kerala. Wir beginnen mit einem Lied gemeinsam. Gegrüßet seist du, Königin, o Maria, erhabene Frau und Herrscherin, o Maria. Freut euch, ihr Cherubim, Lob singt ihr Seraphim, grüßet eure Königin. Salve, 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 Regina. Nun sei gegrüßt, o Maria, die du der Sünder Zuflucht bist, o Maria. Freut euch, ihr Cherubim, Lob singt ihr Seraphim, grüßet eure Königin. Salve, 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 Regina. Liebe Brüder und Schwestern, wir sprechen das Schuldbekenntnis. Ich bekenne Gott dem Allmächtigen und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott, unserem Herrn. Der allmächtige Gott, erbarme sich unser, erlasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Amen. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Lasset uns beten. Herr, unser Gott, du hast Maria, die Mutter deines Sohnes, auch uns zur Mutter gegeben. Gib, dass wir durch ihre Erhauungen belehrt im Geist der Buße und des Gebetes, der Aufbereitung des Reiches deines Sohnes mit noch größerem Eifer dienen und die Welt zu erneuern. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren
deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Buch des Propheten Jesaja. Das Volk, das im Dunkel lebt, sieht ein helles Licht. Über denen, die im Land der Finsternis wohnen, strahlt ein Licht auf. Du ergehst lauten Jubel und schenkst große Freude. Man freut sich in deiner Nähe, wie man sich freut bei der Ernte, wie man jubelt, wenn Beute verteilt wird. Denn wie am Tag von Midian zerbrichst du das drückende Joch, das Tragholz auf unserer Schulter und den Stock des Treibers. Denn uns ist ein Kind geboren, ein Sohn ist uns geschenkt. Die Herrschaft liegt auf seiner Schulter. Man nennt ihn wunderbarer Ratgeber, starker Gott, Vater in Ewigkeit, Fürst des Friedens. Seine Herrschaft ist groß und der Friede hat kein Ende. Auf den Thron Davids herrscht er über sein Reich. Er festigt und stützt es durch Recht und Gerechtigkeit, ist und für alle Zeiten. Der leidenschaftliche Eifer des Herrn, der Heere, wird das vollbringen. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Alleluia, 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 Halleluja, Halleluja. Der Herr sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Am dritten Tag fand in Kana in Galiläa eine Hochzeit statt und die Mutter Jesu war dabei. Auch Jesus und seine Jünger waren zur Hochzeit eingeladen. Als der Wein ausging, sagte die Mutter Jesu zu ihm: Sie haben keinen Wein mehr. Jesus erwiderte ihr: Was willst du von mir, Frau? Meine Stunde ist noch nicht gekommen. Seine Mutter sagte zu den Dienern: Was Jesus euch sagt, das tut. Es standen dort 6 steinerne Krüge, wie es der Reinigungssitte der Juden entsprach. Jeder fasste ungefähr 100 Liter. Jesus sagte zu den Dienern: Füllt die Krüge mit Wasser. Und sie füllten sie bis zum Rand. Er sagte zu ihnen: Schöpft jetzt und bringt es dem, der für das Festmahl verantwortlich ist. Sie brachten es ihm. Dieser kostete das Wasser, das zu Wein geworden war. Er wusste nicht, woher der Wein kam. Die Diener aber wussten es. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus.
Alle Pilger seien begrüßt an dieser heiligen Stätte, besonders die Pilger mit deutscher Zunge. Für mich die schönste Erklärung und Predigt zu diesem Evangelium von der Hochzeit zu Kana in Galiläa hat Papst Emeritus damals als Papst Benedikt in Altötting gehalten. Bei seinem Besuch in seiner Heimat hat er auch den Wallfahrtsort Altötting besucht. Und da hat er uns, den Gläubigen, eine Predigt gehalten zu dieser Evangelienstelle, Hochzeit zu Kana. Und er sagte, du kannst hier lernen von Maria, wie Gebet richtig ist. Nämlich die Situation, die ein Problem wird, dass kein Wein mehr da ist, wird von Maria erkannt und ausgesprochen. Sie bringt die Bitte vor Jesus. Sie spricht die Problematik an, das Problem, aber sie macht nicht gleich Vorschläge, was Jesus tun sollte. Du könntest deine Jünger in die Stadt schicken und sie können Wein holen. Du kannst ein Wunder wirken und so weiter. Und der Papst erinnert daran, dass unsere Gebete doch oft Vorschläge sind. Bitte Gott, mach das, mach jenes. Und in richtiger Weise von Maria beten lernen heißt, natürlich seine Sache, sein Leiden, seine Sorgen aussprechen. Das ist es, Herr, was mich umtreibt, was mich betrübt. Aber es, so wie Maria, in seine Hände legen, was er daraus macht. Das wäre beten, so wie Maria. Sie hat uns ein Beispiel gegeben. Was Jesus euch sagt, das tut. In diesem Vertrauen alles vorbringen und Maria in die Hände legen und im Vertrauen auf den Vater im Himmel es in seine Obhut geben. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, an diesem heiligen Ort, an dem die allerseligste Jungfrau Maria erschienen ist, beten wir zu Gott, unserem Vater, der die Mutter seines Sohnes auch uns zur Mutter gegeben hat. Gib, dass alle Gläubigen im Geiste der Buße und des Gebetes die Botschaft Mariens befolgen und an der Erneuerung der Welt und der Ausbreitung des Reiches Christi freudig mitarbeiten. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gib allen, die in der Kirche ein geistliches Amt ausüben, die Gnade, mit Maria das Wort Gottes gläubig zu hören und es getreu mit Liebe und Eifer zu verkünden. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ermutige die Regierenden der Völker, den Frieden und die Gerechtigkeit in der Welt zu fördern und aufeinander einzuwirken, dass die Güter der Erde unter allen Menschen gerechter verteilt werden. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Für alle Leidenden, führe sie dazu, sich mit Maria, der Trösterin der Betrübten, zu einigen. Lass sie uns der mitmenschlichen Verbundenheit und aus der Betrachtung des Leidens Christi die Kraft schöpfen, ihren Weg weiterzugehen. Kyrie eleison. Gewähre der hier versammelten Gemeinde durch die Fürbitte Mariens, dass jene, die Christus suchen, ihn finden, die Sünder sich bekehren und die Jugend zum Evangelium findet.
Kyrie eleison. Wir beten für die Verstorbenen, besondererweise heute für Pfarrer Casimiro Spielmann, Pfarrer Günther Eckel und Frau Elfriede Böhm. Schenke ihnen und allen Verstorbenen die Freude der Auferstehung, die wir in diesen österlichen Tagen feiern. Kyrie eleison. Allmächtiger Gott und Vater, du erhörst die Bitten deines Volkes, das sich an dich wendet mit Maria, der Mutter deines Sohnes und der Kirche. Erhöre gnädig diese unsere Bitten und vermehre unseren Glauben. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, Schöpfer der Welt, du schenkst uns das Brot, die Frucht des Erde und der menschlichen Arbeit. Wir bringen dieses Brot vor dein Angesicht, damit es uns das Brot des Lebens werde. Gepriesen bist du in Ewigkeit, Herr unser Gott. Gepriesen bist du, Herr unser Gott, Schöpfer der Welt, du schenkst uns den Wein, die Frucht des Weinstocks und der menschlichen Arbeit. Wir bringen diesen Kelch vor dein Angesicht, damit er uns das Kelch des Heiles werde. Betet, Brüder und Schwestern, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefalle. Der Herr nehme das Opfer an aus deinen Händen zum Lob und Ruhmes seines Namens, zum Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Lasset uns beten. Herr, beim Gedenken an die allerseligste Jungfrau Maria bringen wir dir die Gaben der Versöhnung und des Lobes dar. Vergib uns gnädig unsere Schuld und lenke unsere unbeständig Herzen durch Christus unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebe die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr, heiliger Vater, immer und überall zu danken durch deinen geliebten Sohn Jesus Christus. Er ist dein Wort, durch ihn hast du alles erschaffen, ihn hast du gesandt als unseren Erlöser und Heiland. Er ist Mensch geworden durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, um deinen Ratschluss zu erfüllen und dir ein heiliges Volk zu erwerben, hat er Sterbende die Arme ausgebreitet am Holze des Kreuzes. Er hat die Macht des Todes gebrochen und die Auferstehung kundgetan. Darum preisen wir dich mit allen Engeln und Heiligen und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig, heilig, heilig,
Heilig ist der Herr. Heilig, heilig, heilig. Heilig ist nur er. Er, der nie begonnen, er, der immer war, ewig ist und waltet, sein wird immer da. Ja, du bist heilig, großer Gott, du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies in seinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir. Deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich, schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut und lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, vereint mit unserem Papst Franziskus, mit dem Ortsbischof und mit allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen und allen, die zum Dienst in der Kirche bereit und bestellt sind. Gedenke unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind, in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die deine Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sich die schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, ihrem Bräutigam Josef, mit deinen Aposteln und Märtyren und mit allen Seligen und Heiligen und Seligen, die bei der Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Preceptis salutaribus moniti et divina institutione formati audemus dicere. Pater noster,
qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, nos Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinen Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Gebt einander ein Zeichen des Friedens. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Erbarme dich unser, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Erbarme dich unser, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünde der Welt. Gib uns deinen Frieden. Seht das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasset uns beten. Herr, unser Gott, beim Gedächtnis der seligen Jungfrau Maria, die wir als Mutter deines Sohnes und Mutter der Kirche verehren, haben wir voll Freude das heilige Sakrament empfangen. Lass es uns eine Hilfe sein, die uns zum ewigen Leben führt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist, Unsere Hilfe ist im Namen des Herrn. der Himmel und Erde erschaffen hat. Er segne euch, der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Ite missa est, alleluia, alleluia. Deo gratias, alleluia, alleluia. Regina Celi, letare alleluia, quia quemiro isti portare alleluia, resurrexit sicut dixit alleluia, ora pro nobis Deum alleluia.